schuld. Noch eine halbe Stunde. Kapitel 1. Datet die Prinzessin. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. You're here to slay her. Okay, Geschichte Kerker. While I appreciate the mental exercise, we are running up against a bit of a ticket. Nevertheless, let me assure you, the princess is, and before you, causality doesn't matter. It's no use unless, of course. Unsere Aufgabe ist sie zu töten. Does it? Are you a monarch? Unfortunately, you're the only one. Don't mention it. It's all part of the job. You make your way up the short path to the warning. She will lie. We're not going to go ignore him. The interior of the blade is your... Her voice. Hello? Is hypnotizing. It's the kind of voice you only have to hear once to remember it for the rest of your life. Don't let it fool you. It's all part of the manipulation. You're playing a dangerous game by coming here unarmed. Lass dich nicht veräppeln. Es ist alles der Manipulation. Du spielst ein gefährliches Spiel, in dem du ihre Waffen runterkommst. Wait, really? You're here to rescue me? I was starting to think I'd be stuck down here forever. Was wirklich? Du bist hier, um mich zu retten? Ich dachte, ich werde... I see. You're trying to get her to lower her guard. It's a gamble, but it might work. Ich sehe schon, du versuchst, ihre Aufmerksamkeit zu verringern. Es ist ein Spiel, aber es könnte... Come downstairs! I want to see the face of my rescuer. Komm runter, ich will das Gesicht meines Retters sehen. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain. She's beautiful. How could someone like this be a threat to anyone? I am begging you to stay focused. There's a lot riding on you here. Hi. I can't believe you're here. I've been waiting for something like this to happen forever. Ich kann nicht glauben, dass du hier bist. Ich warte auf etwas. Das passiert schon für immer. I hope you brought something to deal with these chains. Ich hoffe, dass es gibt noch diese Ketten fertig zu werden. You were lying when you said you were here to rescue her, but regardless of your intentions, breaking her out of those chains would be a big mistake. Don't even try it. Du hast gelogen, als du sagtest, du wärst hier, um sie zu retten, aber unabhängig nicht davon, von deinen Intentionen, sie aus diesen Ketten rauszuholen, wäre ein Riesenfehler. Versuch's nicht einmal. Ich schau, was ich machen kann. Schau mal meine Ketten an. You're only making this more difficult. Du musst es schwieriger. Thank you. Thank you. Danke dir. Danke dir. You're making a huge mistake. Du machst einen Riesenfehler. No, you're doing the right thing. Du machst das Richtige. You walk up to the chains binding the princess to the wall and give them a tug. Du gehst den Ketten, die Prinzessin festbinden, Wandketten und They're large and heavy, far too solid for you to even imagine trying to break them apart. Sie sind groß und schwer und viel zu fest, dass du dir vorstellen kannst, sie auseinanderzubrechen. I'm guessing you don't have the key? Ich vermute, du hast keinen Schlüssel? Maybe it's somewhere upstairs. Vielleicht ist er irgendwo. Doubtful. Whoever locked the princess away down here intended for her to never see the light of day. They wouldn't have just left the key to her chains somewhere in the cabin. Das bezweifle ich. Wer immer sie, die Prinzessin hier weggesperrt hat, dem seine Intention war, ist, dass sie wieder das Tageslicht sieht. Sie wird
werden sicherlich den Schlüssel irgendwo in der Hütte zurückgelassen haben. Wenn es Schlüssel gibt, was hast du irgendwie andere Ideen? I'm going upstairs, maybe the keys still lying around somewhere up there. Also ich gehe hoch, schaue, vielleicht finde ich den Schlüssel. Und falls nicht, vielleicht finde ich irgendwas anderes, was mich nicht befreien kann. Okay, I'll be here. Good luck. Okay, ich bin hier. Viel Glück. You attempt to make your way out of the basement, but the door at the top of the stairs slams shut. You hear the click of a lock sliding into place. Du bist gerade dabei, den Weg nach oben zu machen, raus aus der Keller. Aber die Tür oben wird zugeschlagen, dass das Klicken von einem Schloss, das einschnappt. Is someone else here? Ist da jemand? Sonst noch jemand? Your shouts and pleas meet with silence. Ein Schrei und dein Flehen treffen auf Stille. I'll repeat myself once again. You're here to slay the princess, and you won't leave until the task is done. Ich wiederhole mich. Deine Aufgabe ist es, die Prinzessin zu töten, und du wirst das nicht verlassen können, bis deine Aufgabe erledigt ist. You try the door, but it's locked from the outside. Du rüttelst an der Tür, aber sie ist von außen abgesperrt. Dann gehen wir runter. You make your way to the bottom of the stairs. This would have been so much easier if you'd just taken the blade like you were supposed to. Du gehst die Treppe nach unten, es wäre so viel einfacher gewesen, wenn du die Klinge mitgenommen hättest, so wie du es machen sollst. Easier for whom? Einfacher für wen? Easier for everyone. Einfacher For the für mess wen? you're in. Schau dir das Spektakel an, in dem du jetzt steckst. I heard the door slam. They locked you down here too, didn't they? Ich habe die Tür, das Zuschlag der Tür gehört. Sie haben mich ebenfalls hier unten eingesperrt, haben Sie nicht? There's a slight panic rising in the princess's voice. Es ist ein Hauch von Panik in der Stimme der Prinzessin zu hören. If I could just get out of these chains, I know we could force our way out of here together. Wenn ich aus den Ketten rauskommen würde, ich weiß, wir können unseren Weg hier gemeinsam raus erzwingen. She barely hesitates before raising her arm to her mouth, her teeth tearing through her limb with the determination of a trapped wolf. Sie zögert nicht lange, bevor sie den Arm führt, die Zähne reißen durch das Fleisch, wie bei einem Gefangenen. As she rips her flesh from her bone, a sound comes from behind you, the clang of bouncing metal. Als sie das Fleisch von ihren Knochen reißt, kommt das Geräusch von hinten. Das Klappern das Scheppern von Metall. It's the blade from upstairs. You're not sure how it made its way down here, but if there's a time to strike, it's now. Es ist das Ding von oben. Du bist dir nicht sicher, wie sie runtergekommen ist, aber wenn da ein Zeitpunkt da ist zum Zuschlagen, Or we could use it to free her. Oder wir können uns sie zu befreien. You won't like what happens if you do that. Du wirst nicht mögen, was passiert, wenn du das tust. Nachdem sie geklatscht hat, dann bleibt man sie jetzt mal schauen, was passiert. Fine. Na, gut so. Against your better judgment, you place the blade against the ragged, self-inflicted wound on the princess's arm, just above the unyielding chain binding her to this place. Gegen dein besseres Wissen setzt die Klinge an der selbst zugefügten Wunde der Prinzessin an und um sie von der Kette zu befreien. Sie hat die festgehält. You cut into her flesh. Schneidest in ihr Fleisch. The blade is sharp, and it takes little effort to crack through the bone of her arm. Die Klinge ist scharf und es braucht wenig Anstrengung, um durch die Knochen ihres Arms durchzukommen. Her limb falls to the ground.
and the heavy chains follow suit. Ihre Hand fällt auf den Grund, die schweren Ketten folgen. She didn't so much as utter a sound through the whole ordeal. Während des ganzen Vorgangs hat sie keinen Ton No, verloren. she didn't. She smiles softly as her gaze meets yours, blood from her wounded arm dripping rhythmically to the ground. Sie lächelt sanft, als ihr Blick deinen trifft, während Blut aus ihrem rhythmischen, gleichmäßigen Rhythmus auf den Boden tropft. How is she still smiling after everything? It's like she isn't even bothered by what just happened. Wie kann sie immer noch lächeln nach dem, was alles passiert ist? Es ist, als ob es überhaupt nichts ausmacht, was gerade passiert ist. Thank you. Now let's get out of here. Danke dir. Lass uns jetzt hier rauskommen. Nur zur versperrten Tür. We won't have any of that. The stakes are too high. You can't just let her escape into the world. No. I can't just let her escape into the world. Nein, davon haben wir nichts. Die Einsätze sind zu hoch. Du kannst sie nicht in die Welt entkommen lassen. Ich kann sie nicht in die Welt entkommen lassen. As the princess approaches the bottom stair, your body steps forward and raises the blade. Als die Prinzessin die unterste Stufe erreicht, trittst du vor und erhebst den... Wait, this isn't fair. You can't just do that. Warte, das ist nicht fair, das kannst du nicht einfach machen. Watch me. Schau mir einfach zu. What are you doing? Was tust du da? Slay the princess, slay the princess, slay the princess, slay the princess. Warn her. Stop that. Stop that. Lass es bleiben. Something's come over you, hasn't it? Das will ich nicht You know you don't have to do this, right? Du weißt, dass das nicht tust, richtig? Your body lunges forward, the blade held low, ready to sink into her heart. Dein Körper springt nach vorne, die Knie flach gehalten, bereit, ihn in ihr Herz zu rammen. But the princess dodges, stumbling back against the wall before the blade has a chance to connect. Aber die Prinzessin weicht aus, stolpert rückwärts gegen die Mauer, bevor die Knie eine Chance hat, sie zu treffen. Stop it! Stop trying to resist me. I'm trying to get you out of here alive. Hör auf damit, mir zu widerstehen. Ich versuche, uns hier Leben rauszubekommen. Stay, Princess, und I resist, dir widerstehen. The blade! Move the blade! Die Klinge. Bewege die Klinge. As your body remains frozen in stubborn resistance, the princess takes a cautious step forward. Während dein Körper wie gefroren im bescheuerten Widerstand gegen mich feststeckst, tritt die Prinzessin einen vorsichtigen Schritt nach vorne. We both know this isn't you. Wir wissen beide, es bist nicht du. She nervously reaches towards you and takes the blade from your infuriatingly rigid hands. What are you doing? Nervös geht sie nach vorne und nimmt die Klinge aus deinen Händen. Was soll das? Was machst du hier? I'm sorry. I'll try to be quick. Entschuldigung, ich versuche schnell zu machen. She plunges it into your chest, tearing through flesh and sinew. It is agony. Sie rammt es durch deine Brust, schneidet durchs Fleisch und Sehnen. Oh no, I'm so sorry. No, I'm sorry. Es tut mir leid. Stay strong. We can tough it out until it's done. For her sake. Leidenstark, wir können es durchhalten, bis es erledigt ist For für her sake? Don't you start pretending that dying a painful death is some sort of heroic gesture.
The two of you have literally doomed everyone. Glaub nicht daran, dass das schmerzhafte Fotosterben ist irgendeine Art von einer heroischen Geste. Ihr zwei habt schlussendlich alle verflucht. Whatever. She sinks the blade into your chest again and again and again, and you feel every inch of burning pain that slices its way into your body. Wie auch immer, sie rammt die Klinge in deine Brust wieder und wieder und wieder. Und du spürst jeden einzelnen Zentimeter brennenden Schmerzen, wo sich die Klinge in deiner Körper durcharbeitet. I'm sorry. Tut mir leid. She doesn't know how to use a knife, does she? Sie weiß nicht, wie eine Klinge benutzt, weiß sie's? Apparently not, though it doesn't matter how sloppy her knife work is, does it? A stab wound is still a stab wound. It won't be long before you bleed out. So ist auch weiß nicht, wie eine Klinge benutzt, aber ist auch egal. Stichwunde ist eine Stichwunde und es wird nicht lang dauern, weil du ausgeblutet ist. I'm so sorry. With one last thrust of the knife, your legs give out beneath you. You collapse to the floor, your blood pooling around you, your limbs unresponsive. The princess stares down at your ruined chest as tears carve rivulets of pink down her blood-spattered cheeks. Und einmal sticht dich das Klinge gegen Beine und nach. Du brichst auf dem Boden zusammen, Blut überall um dich herum und deine Füße, ohne dass dein Körper reagieren kann. Die Prinzessin starrt hinter auf deine zerstörte Brust und blutspritzer Tropfen von ihr herab. It can't just end like this, right? Nicht zu Ende, oder? Oh, that's rich coming from you. As much as I'd prefer for things to have gone differently, I can't deny the reality of what's happened. The two of you made your choice. It's over. Das kommt von dir. So sehr ich bevorzugt hätte, dass das alles gelaufen wäre, kann ich nicht die Realität verfolgen, von dem was passiert ist. Ihr zwei habt eure Wahl getroffen, es ist vorbei. Everything goes dark, and you die. Alles wird dunkel und du stirbst.